zwischen Translation und Rotation. Also die Drehbewegung eines Körpers eine Achse. Zum Beispiel, ihr könnt vorstellen, das ist die Rotation der Erde ihre eigene Achse. Und bei einer gleichförmigen Bewegung, hier ist der Betrag der Geschwindigkeit konstant. Betrag der Geschwindigkeit ist konstant. Also, ich mache jetzt, bevor wir mit dem Text hier weiter lesen, werde ich ein paar Notizen schreiben. Warte mal. Heute ist 18.11.2020. Okay. Ja. Also, zur Punktkinematik. Betrachten wir zum Beispiel die Bewegung, das ist die Y-Achse und das ist die X-Achse. Wir beschreiben zum Beispiel die Bewegung eines Massepunktes entlang dieser Bahnkurve. Ja, also zu einem bestimmten Zeitpunkt befindet sich der Massepunkt zum Beispiel hier. Also das ist sogenannte Ortsvektor R zum Zeitpunkt T. Diese Ortsvektor können wir zerlegen in die X-Komponente und Y-Komponente. Ja, also das heißt die X-Koordinate zum Zeitpunkt T und die Y-Koordinate zum Zeitpunkt T. Deswegen können wir eine Bewegung beschreiben anhand dieser Vektor R zum Zeitpunkt T mit zwei Komponenten xt, yt. Beziehungsweise wenn wir die Bewegung im Raum beschreiben, dann haben wir dreidimensional. Also x, y und z als Funktion der Zeit t. Und wir haben im Kapitel 4 gelernt, dass die Geschwindigkeit das ist also Geschwindigkeitsvektor, das ist die erste Ableitung vom Ortsvektor. Also ich kann schreiben, das ist dr geteilt durch dt. Ja, die erste Ableitung vom Ort nach der Zeit. Oder wir können auch schreiben als R-Punkt als Funktion der Zeit t. Deswegen, das können wir auch schreiben als dx geteilt durch dt und dy geteilt durch dt. Oder wir können das ausschreiben als x-Punkt, y-Punkt. Und dieser Geschwindigkeitsvektor
hat die Richtung der Bahntangente, ja, also Bahntangentenrichtung. Also ich kann jetzt zeichnen, zum Beispiel zuerst zu das ist ein Teil der Bahnkurve. Also zum Zeitpunkt T befindet sich der Massepunkt hier zum Beispiel. Also das ist T und das ist zum Zeitpunkt T plus dt. Also das ist ein kleine Zeitdifferenz. Und hier dieser Abstand ist nichts anderes als unser dx. Ja, dx ist wie Delta zu interpretieren. Dx ist wie Delta x, aber das ist sehr klein. Ja, also deswegen schreiben wir mit anderem Symbol, nämlich dx. Das ist dx und das ist dy. Und dieser Vektor dr, das ist die dr. Das nennen wir in der Mechanik auch Ortszuwachs. Ja, das ist auch wie eine Sekante, ja, Sekante durch diese zwei Punkte. Wir können andererseits andere Begriffe definieren, zum Beispiel betrachten wir die Bewegung eines Massepunktes entlang der Bahnkurve zum Beispiel. Also wir können eine Koordinat, also die Lage kennzeichnen, aber es ist jetzt nicht bezogen auf den Ursprung. Also das hier Ortsvektor ist immer bezogen auf den Ursprung dieser R. Also O ist Ursprung des Koordinatensystems. Aber hier mache ich etwas anderes, nämlich wir beschreiben S, also das ist entlang dieser Bahnkurve. Also zum Zeitpunkt T befindet sich der Massepunkt hier. Zum Zeitpunkt T plus dt befindet sich warte mal, vielleicht mache ich ein bisschen gekrümmt, damit es klarer wird. Zum Zeitpunkt T befindet sich der Massepunkt hier. Zum anderen Zeitpunkt d plus dt befindet sich der Massepunkt hier zum Beispiel. Dann ist dieses Stück der Bahnkurve, diese mit rot gezeichnet, das ist sogenannte Bogenlänge, das ist ds. Und dr ist nichts anderes als die Sekante zwischen den beiden Punkten. Das ist Ortszuwachs. Wir können auch zum Zeitpunkt t ein Geschwindigkeitsvektor zeichnen. Das ist dann die Tangential, ja, Tangentialgeschwindigkeit. Tangential zu dieser Bahnkurve. Das nenne ich Vektor E zum Beispiel. Ja, das ist sogenannte Einheitsvektor. Das ist eine Einführung für später, ja, was wir im Kapitel 7 machen werden. Also Vektor E ist sogenannter Einheitsvektor. Hat die Richtung der Tangente, ja, tangential zur Bahnkurve.
Differential Urban-Kurve. Diese sogenannte Ortszuwachs DR, also wir haben im Kapitel 4 gelernt, wenn diese Zeitintervall kleiner und kleiner wird, dann aus der Sekante wird eine Tangente sein. Deswegen können wir dann für den Ortszuwachs schreiben, dr ist gleich ds mal der Einheitsvektor. Also das wird dann interpretiert als ds ist der Betrag und e ist die Richtung. Jetzt zeigt die Richtung. Zum Beispiel, okay, wir haben das geschrieben. Ich möchte noch einen Begriff einführen. Das ist, ihr kennt das schon. Das ist die Beschleunigung. Beschleunigung mit der Buchstabe A-Vektor, das ist die erste Ableitung oder wir können auch sagen, die zweite Ableitung des Ortes der Zeit. Oder man liest das R Punkt. Ja, weil V hier ist also V ist ja, also dr ist gleich ds mal e. Deswegen können wir schreiben, hier dr nach dt ist gleich ds nach dt mal e. dr nach dt ist nichts anderes als unsere Geschwindigkeit v. Und das ds nach dt kann schreiben zum Beispiel als S Punkt betragsmäßig mit der Richtung E, ja, also die Richtung der Einheitsvektor. Also R Punkt hier ist gleich X Punkt Y Punkt. Ja, das ist im zweidimensionalen Fall. Okay, diese Gleichung nehme ich. Das brauchen wir. Und dann wir gehen weiter zu Kreisbewegung. Also betrachten wir zuerst ein Koordinatensystem. Das ist Y-Richtung und das ist X-Richtung. Und ein Messpunkt bewegt sich längs der Kreisbahn, ja, im Kreisbahn. Also das heißt zum Beispiel, der Messpunkt ist hier. So, das ist O ist Ursprung, das ist hier der Radius vom Kreis. Also, ihr kennt aus Mathematik, wir können einen Punkt im Kreis, ja, ein Koordinat auf Kreis angeben mit Hilfe dieser Polarkoordinate. Ja, Polarkoordinate bedeutet, wir brauchen den Abstand zum Ursprung, das ist dieser R, und auch der Winkel. In diesem Fall ist der Winkel zum positiven X-Achse, das ist sogenannte Phi. Hier, das heißt, das ist Phi, der Winkel Phi zum Zeitpunkt T. Okay, und wir können dann der Ort des Massepunktes angeben als R
mal Cosinus Phi zum Zeitpunkt t und R mal Sinus Phi zum Zeitpunkt t. Ja, weil R mal Cosinus Phi, das ist dieser Abstand, ist R mal Cosinus Phi zum Zeitpunkt t und R mal Sinus Phi zum Zeitpunkt t ist dann dieser Abstand. Das heißt, wir können schreiben, diese Gleichung schreiben als R mal Einheitsvektor R. Ja? Also das ist ER ist dann dieser Vektor Cosinus Phi t und Sinus Phi t. Das ist Einheitsvektor ER. Ja. Und dann wir können zum Beispiel das ableiten, ja, also V ist gleich R Punkt. Ja, deswegen V ist gleich R Punkt, das ist gleich R. Die Ableitung von Cosinus ist minus Sinus Phi t. Die Ableitung von Sinus Phi t ist Cosinus Phi t. Und nicht vergessen, es gibt auch die, das ist entsprechend der Produktregel im Differentialrechnung. Wir müssen auch Phi ableiten, ja? Also mal Phi Punkt. Deswegen haben wir Phi Punkt mal R mal dieser Term kann ich schreiben als E Phi. Ja, das ist die eine andere Einheitsvektor, also E Phi. Okay, das ist und diese Phi Punkt mal R, das ist schreibe ich als S Punkt. Ja, also S Punkt nennen wir dann eine Bahngeschwindigkeit. In diesem Skript ist auch anders bezeichnet. Das ist auch gleich diese Omega. Ja, Omega ist sogenannte Winkelgeschwindigkeit. Bei der gleichförmigen Kreisbewegung. Also das heißt V, das ist S-Punkt ist der Betrag, ja, ich schreibe, das ist Betrag, natürlich Betrag der Bahngeschwindigkeit, ja, S-Punkt. Also der Betrag der Bahngeschwindigkeit ist also gleich. Das heißt, wenn zum Beispiel das ist die Erde, das ist im Ursprung des Koordinatensystems und das ist Mond, kreist die Erde, also umkreist die Erde, Richtung das ist diese dann kreist der Mond mit dieser Geschwindigkeit um. Und V ist, man sieht hier, R ist konstant, ja, bei einer Kreisbewegung. Gleichförmig bedeutet Omega ist konstant. Das heißt, R ist konstant, Omega ist konstant und deswegen
bleibt der Betrag der Mond ist hier auch diese Geschwindigkeit hier. Auch mit gleicher Geschwindigkeit. Hier gleiche, also der Betrag bleibt gleich, aber die Richtung ändert sich. Ja, ändert sich. Also das ist diese Darstellung V ist gleich S Punkt mal E Phi. Ja, also das hier ist das zeigt der Betrag. Dieser Term zeigt die Richtung. Ja, also zum Beispiel Phi is 0 ya. Phi is 0 minus sinus 0 grad cosinus 0 grad. Sinus 0 ist 0. Cosinus 0 ist 1. Deswegen 0, 1. Also zeigt ein. Wenn Beispiel Phi ist 45 Grad, dann ist Phi gleich minus Sinus 45 Grad, Cosinus 45 Grad. Das ist minus 1 halb Wurzel 2, 1 halb Wurzel 2. Das heißt, der Vektor ist in X ist negativ nach links. Das ist in X-Richtung. In Y-Richtung ist nach oben, ja, nach positiver X-Richtung. Deswegen, wenn Phi ist 45 Grad, dann zeigt die Richtung von V in diese Richtung. Ja, in diese Richtung. Und das ist auch hier dargestellt. Zum Beispiel Phi ist 45 Grad, das ist schräg, ja, schräg nach links oben, ja, zum Beispiel kann man sagen. Also das ist entsprechend dieser Einheitsvektor E Phi. Das zeigt die Richtung der Bahngeschwindigkeit zu einem bestimmten Zeitpunkt. Ja, also wir gehen zurück zu dieser zu diesem Skript. Also ich lese das vor. Ein Massepunkt soll sich auf einer Kreisbahn, die den Radius R hat, gleichförmig bewegen. Im Zeitintervall Delta T legt der Massepunkt den Weg Delta S zurück. Zum Kreisbogen Delta S gehört der Drehwinkel Delta Phi, wobei Delta S ist gleich R mal Delta Phi gilt. Ja, also S, ja, das ist eigentlich wie, warte mal. Dieser Begriff ist wie wir in Mathematik gelernt haben. Zum Beispiel, wir wollen wissen, was ist die Strecke von A B zum Beispiel. Also entlang dann ist das ist S zum Beispiel. S gleich R mal Phi. Ja. Phi ist dann dieser Winkel. Ja. Deswegen ist hier, wenn das Delta S ist, wenn wir den ganzen Kreis haben, also 360 Grad, dann haben wir den Umfang, ja, Umfang des Kreises.
U, das ist gleich R mal Phi ist dann 2Pi. Ja, wenn das voller Kreis ist. Also Phi ist gleich 2Phi bei voller Kreis. Aber wenn es nur einen bestimmten Winkel ist, dann das ist S ist gleich R mal Phi. Ja, Phi ist Drehwinkel und S ist der Weg. Ja, Drehwinkel und das ist der Weg. Oder Bogenlänge können wir auch sagen, ja. Bogenlänge, Kreisbogen. Deshalb wir interessieren auch die Geschwindigkeit von A bis B. Das ist auch S geteilt durch T. Ja, das kann wie eine gleichförmige Bewegung behandelt werden. Ja, S ist gleich V mal T oder V ist gleich S geteilt durch T. Diese Geschwindigkeit nennt man Bahngeschwindigkeit oder Tangentialgeschwindigkeit, weil ihre Richtung mit der Richtung der Tangente übereinstimmt. Diese Richtung der Bahntangente. Wenn wir aber wissen möchten, wie schnell sich der Drehwinkel ändert, also diese dann meinen wir diese Winkelgeschwindigkeit Delta T. Die Definition der Winkelgeschwindigkeit. Erhält man. Ja, eigentlich kann man von dieser Gleichung ausgehen. Das ist wichtig. S ist R mal Phi. Und wenn wir das ableiten, so ich mache hier. Wenn wir das ableiten nach Zeit, wobei R ist konstant, ja, R ist konstant, das ist Kreisradius. Also S-Punkt ist gleich R mal Phi-Punkt. Ja. S-Punkt ist nichts anderes als unser V. Phi-Punkt ist Phi-Punkt oder Omega. Ja. Deswegen bekommen wir auch diese Beziehung. V ist gleich Omega mal R. Also ihr schreibt diese Gleichung und auch diese Ableitung. So, V ist die Bahngeschwindigkeit, Omega ist die sogenannte Winkelgeschwindigkeit. Wie schnell Winkelgeschwindigkeit ist ein Maß, wie schnell sich der Drehwinkel ändert. Jetzt gehen wir zu anderen Begriffen. Das ist diese Umlaufzeit und Drehzahl. Umlaufzeit und Drehzahl. Der Massepunkt benötigt eine bestimmte Zeit, um die Kreisbahn genau einmal zu durchlaufen. Diese ist als Umlaufzeit bezeichnet. Also Zeit, um Kreisbahn genau einmal zu durchlaufen. Das ist die Umlaufzeit. Also die Formel ist T ist gleich 2Pi geteilt durch Omega. Ja, ich merke oft diese Beziehung. Omega ist gleich 2Pi geteilt durch T. Ja, wir können anders formulieren. 2Pi ist gleich Omega mal T. Das ist wie S. S ist gleich Omega mal
T, ja, T ist hier die Zeit, also S ist gleich formal T, aber das ist in Winkel formuliert, also für einen vollen Kreis, das ist 2Pi, die Geschwindigkeit ist hier die Winkelgeschwindigkeit mal die Umlaufzeit, also Omega ist 2Pi geteilt durch T. Und N ist die Drehzahl. Drehzahl die Anzahl der Umläufe einer bestimmten Zeiteinheit. N ist gleich 1 geteilt durch T. Also 1 geteilt durch in einer bestimmten Zeiteinheit. Also zum Beispiel unten ist Sekunde dan 1 pro Sekunde, ja, die Einheit von N. Aber anderes Beispiel ist diese Umdrehungen pro Minute. Umdrehungen pro Minute. Auf Englisch ist RPM, ja, Rotation per Minute. Ja, Umdrehungen pro Minute. Das ist auch eine Einheit für N, ja, Drehzahl. Die Definition ist die Zahl der Umläufe in einer bestimmten Zeiteinheit. Also Omega ist hier 2Pi geteilt durch T. Weil T ist gleich 1 geteilt durch N, können wir Omega auch 2Pn schreiben. Ja? 2Pi mal N. Beispiel. Wir wollen die Bahngeschwindigkeiten eines Punktes der Erdoberfläche am Äquator und in 52 Grad nördlicher Breite berechnen. Also Seite Seite 47. Also hier ist Erde. Und wir wollen berechnen diese Bahngeschwindigkeit. Also T ist hier also ein Massepunkt ist hier, bewegt sich der Erde. Ja, das ist ja, wie bitte? Ja. Ihre Bitte schön. Stimme war weg. Die Stimme. Ihre Stimme war weg. Oh, okay. Okay, das ist hier 52 Grad, ja, nördliche Breite. Und jetzt wollen wir wissen, also die Umlaufzeit ist ein Tag, ja, ein Tag. Ein Tag, Tag ist wie englische Buchstabe, also day, ja, ein Tag. Ist 24 Stunden, deswegen ist 24 mal 100, das ist die 400 Sekunden. Im Skript ist Omega mal R. Ja, Omega mal R. Und Omega ist 2Pi geteilt durch T mal R.
Also die Geschwindigkeit des Massepunktes, die Bahngeschwindigkeit des Massepunktes am Äquator ist 2π geteilt durch T mal Radius am Äquator. Wo habe ich diese? Warte mal, ich muss gucken mit diesen Namen. Hier. Am Äquator ist Radius der Erde 6378 Kilometer und an, okay, Umlaut. Okay. Das heißt, V am Äquator ist 2π geteilt durch 86.400 mal 6,378 mal 10 hoch 3, ja. Und das ist dann in Meter pro Sekunde. Und wenn wir das rechnen, bekommen wir warte mal, das ist nicht hoch 3, hoch 6 natürlich. Ja, Maß hoch 6. Also das ist 463,821 Meter pro Sekunde. Und das können wir mal 10 hoch minus 3 Kilometer pro Meter mal 3600 Sekunden pro Stunde. Also das bekommen wir dann ungefähr 1669,756 Kilometer pro Stunde. Ja. Das steht auch im Skript 1,67 mal 10 hoch 3 Kilometer pro Stunde. Das ist die Geschwindigkeit des Massepunktes um die Erde am Äquator. Ja, wie ist dann bei 52 nördlicher Breite? Beispiel. Wir müssen dann, Entschuldigung, das ist hier ich muss das gucken. Vielleicht können wir so vorstellen.